Hallo meine Lieben, herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir und zu meinem sexy Bronze Look. Angefangen habe ich gleich mit einem schwarzen Gel Eyeliner als Base um den ganzen Wimpernrand oben und unten. Das bringt die Farben erst richtig zur Geltung. Dieses Schimmerbraun trage ich mit einem flachen Lidschattenpinsel auf das ganze Lid auf, bis hoch zur Augenbraue. Was diesen Look ausmacht, ist die starke Betonung des unteren Wimpernrands. Und dieses rötliche Braun lässt jede Augenfarbe richtig strahlen, vor allem blaue und grüne Augen. Für einen wachen und sexy Blick trage ich am vorderen Teil des Auges einen Highlighter auf. Wichtig bei diesem Look ist es, die Farben richtig gut zu verblenden und den Lidschatten in Richtung Schläfe auslaufen zu lassen. Das schafft ihr, indem ihr den Lidschatten sehr, sehr gut verblendet. Um den unteren Wimpernrand zu betonen, habe ich einen dunkelbraunen Eyeliner auf meine Wasserlinie aufgetragen und am unteren Wimpernrand entlang. Die Gel-Eyeliner aus meinem Shop könnt ihr ohne Probleme auf die Wasserlinie auftragen und sie halten dort auch den ganzen Tag. Nachdem ich eine dünne Linie mit dem braunen Gel-Eyeliner gezogen habe, nehme ich nochmal den Lidschattenpinsel und verwische die Kanten, um einen möglichst natürlichen Look zu erzielen. Zu einem Bronze-Look gehört natürlich auch die gesunde Bräune im Gesicht. Ich habe hier den Benefit Hoola Bronzer benutzt, zusammen mit meinem abgeschrägten Kabuki-Pinsel aus meinem Online-Shop. Link findet ihr unten in der Infobox. Den Bronzer tragt ihr dann in Form einer 3 auf, beziehungsweise eines Es auf der anderen Seite, indem ihr an der Stirn, an der Wange und am Kinn entlang fahrt und auch noch die Nase seitlich. Für die Lippen habe ich einen natürlichen Ton gewählt, den Art Deco Hydra Lip Booster in 36, denn zu diesem Look passen einfach keine auffälligen oder glitzerigen Farben. So, und fertig ist mein Bronze Look. Ich hoffe, er hat euch gefallen. Der Look ist natürlich perfekt für die Strandbar abends oder zum Weggehen im Sommer. Also viel Spaß damit und bis demnächst.